Shubham, nimm ein Thema. Ja. Über das Thema wird heute viel diskutiert. In meiner Präsentation möchte ich über Thema Mission Jugendliche mit der Mode gehen, um cool zu sein, sagen. Meine Präsentation besteht aus folgenden Teilen. Zuerst möchte ich von meinen persönlichen Erfahrungen erzählen. Danach beschreibe ich die Situation in meinem Heimatland. Dann möchte ich die Vorteile und Nachteile nennen. Zum Schluss sage ich meine Meinung. Das ist ein sehr interessantes Thema. Heute mehrere Menschen kaufen nur Markenkleidung. Ich kaufe so, was mir gefällt. Natürlich habe ich auch ein paar Sachen von bekannten Firmen, aber in meinen Sachen sind für alle Kleider aus kleinen Geschäften. Natürlich kann Markenkleidung auch schon sein, aber ich verstehe nicht, warum sie besser sein soll. Heute in meinem Heimatland mehrere Menschen kaufen keine Markenkleidung, weil das Kleidung teuer kostet und die Menschen verdienen weniger. Aber die Jugendlichen versuchen die Markenkleidung zu tragen, deshalb das ist sehr cool. Der Vorteil ist, dass manchmal die Markenkleidung echt bequem und qualitativ sind. Wenn die Markenkleidung trägst, bist du cool. Der Nachteil ist, dass wenn wir alle Markenkleidung tragen, dann sehen wir ja alle wieder gleich aus. Auch manchmal der Preis auf die Markenkleidung ist sehr teuer. Anschließend möchte ich sagen, dass wir bequeme Kleidung tragen sollen und nicht auf der Marke aussehen. Damit bin ich am Ende meines Vortrags. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Danke. Fragen bitte. Foto ist heute weg, aber Fragen bitte. Hast du jedes Mal American? Entschuldigung. Ja, bitte nochmals. Hast du jedes Mal American Kleidung? Jedes Mal Markenkleidung. Kaufst du gerne Markenkleidung? Ja, ich habe viele Markenkleidung. Aha. Oft ich kaufe Jeans und Schuhe für Marken. Okay. Was ist Shubham Nachteil von Markenkleidung? Was ist nachteilhaft, wenn man Markenkleidungen kauft? Der Nachteil ist, dass wenn wir alle Markenkleidung tragen, dann sehen wir ja alle wieder gleich aus.
Und manchmal der Preis of die Markenkleidung ist sehr hoch. Aha. Okay. Klar. Richtig. Okay. Mehr Menschen. Du solltest sagen, immer mehr Menschen. Dann ist das immer eigentlich ein bisschen aktuelles. Ich interessiere mich für Radfahren oder so. Und da braucht man Motorrad und Kleidung dazu. Okay, klar. Noch jemand? Nächste Person bitte. Sorry. Ja, Sorry. ja bitte. Ja. Guten Abend zusammen. Heutiges Thema ist Rollensyndrom. Müssen Jugendlichen mit der Mode gehen, um cool zu sein. Wir haben über dieses Thema viel diskutiert. Zuerst wollte ich meine Präsentation besteht aus folgenden Teilen. Zuerst wollte ich über meine persönliche Erfahrungen erzählen, danach Situation in meinem Heimatland. Dann ich wollte über Vorteile und Nachteile sprechen. Zum Schluss sage ich meine Meinung. Mode ist etwas, mit dem wir jeden Tag beschäftigt und die Mode ist ein Lebensstil oder Praxis, zum Beispiel Kleidung, Schuhe, Zubehör, Taschen, neue Taschen und so weiter. Und meine persönliche mag aussehen, gute zu sein, deshalb versuche ich jeden Tag viele Mode wie meine Haare fallen oder Make-up und viele neue Kleidung tragen und so weiter. Und ja, ich mag Mode nur, wenn sie mir passt. Wenn sie mir nicht passt, dann ich trage sie nicht. Jeden Tag Mode ist nicht gut. Manchmal ist es auch komisch und lustig, denn wir haben nicht diese Mode versucht. Und in meinem Heimatland Frauen sind modischer als Männer. Frauen versuchen jeden Tag neue Mode als Haarfarben, Piercing, Tattoo-Vehrungen und so weiter. Frauen, das kostet sehr viel und Frauen sparen viel Geld an diese Mode. Vorteile sind, wir können viel aussehen und das ist Glück. Und wir haben auch vielen Spaß in vielen neue Mode versuchen oder neue Kleidungen kaufen und wir einkaufen zu gehen. Und Nachteile sind, Mode passt wir nicht immer. Manchmal ist es auch lustig und komisch und manche Kleidung auch kostet sehr viel. Nur Markenkleidung, aber alle Dinge mit Market kostet sehr viel. Ich denke, wir haben nur diese Mode versuchen, in der die passt uns. Wenn wir nicht uns aufpassen, denn wir haben nicht mit dem gehen. Ja, das. Und jetzt mache ich Schluss. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Wenn Sie Fragen haben, gut. Fragen bitte. Ja, Ihr Vortrag war sehr interessant. Ich denke, dass die Markenkleidung echt sehr cool ist. Und ich habe dazu eine Frage. Welche Markenkleidung magst du? Ich meine, welche Filme? Ja, Portfolio ist immer David Reddeck, das ist sehr comfy und vergleichbar.
Kleidung ist gehe mit Zara Tena und mit Jeans gehe ich mit Levi's und Aha, einige Marken sind okay, ganz klar im Kopf. Richtig. Und noch jemand? Fit, sick und modisch sein ist cool. Immer mehr Jugendliche sind für Markenkleidungen. Modisch sein wollen sie immer. Das ist ja toll. Und sie sind auch keine Ausnahme. Das habe ich gehört. Viel Spaß. So kann man auch mit dem Laufenden bleiben. und wir haben nicht nur Augen. Wir haben nicht nur Ich denke, wir haben nicht nur von außerhalb modisch sein, sondern außerhalb modisch sein. Wir modisch sein und logisch, vernünftig, sondern auch vernünftig sein. Das sollte auch praktisch, wie du das auch gesagt hast, dass wenn es nur mir passt, folge ich, ansonsten ist es mir egal. Alles könnte modisch sein. Okay, noch jemand? Nächste Person? Laut und klar. सर टीम स्वाइप सर एक बार आप स्क्रीन थोड़ी जूम कर दो मतलब मेरे को नेम दिख रहा है Okay. Ist das jetzt besser? सर थोड़ा सा और ओके सर Guten Tag alle. Heute möchte ich über das Thema sollen Frauen und Männer sich die Arbeit im Haushalt teilen sprechen.